Jetzt Gottfried Stotz noch einmal. Hat er das gesehen? Quiz, Mann! Sieht mega fancy aus. Wahrscheinlich werden wir das Spiel nochmal müssen spielen, weil was so schon cool ist, oder? Jetzt auch dort unten, dort ist jetzt irgendetwas. Also so meine Entdeckungslust ist schon noch geweckt. Was machen die da? Die verbrennen irgendetwas. What the fuck? What the fuck? What the? Nein! Hast du gesehen, wie der Arztflüger gekommen ist? Akzeptiere den Tod und wir werden gemeinsam eine neue Geschichte schreiben. Sie hat mich einfach umgebracht. Ich muss niesen. Ich muss nicht niesen. Schön haben wir darüber geredet. Es fehlt das Schwert. Es fehlt aber auch eins im Plan. Okay, alles gut. Schiessen wir einfach einen Kieselstein an den Ring und sie ist kaputt. Laute ist Leben. Das ist absolute Priorität. So verwirrte Thomas Lokomotive. Der Schwimmring! Lass es mich tun, Mann! Hey. Ich find's auch so gut. Ich find's so gut. Computergegner völlig überfordert. Völlig überfordert. No! Schnell rein. Wow, du! Chill's mal schnell, ich bin doch da im Tutorial. Hallo. Grüezi, Küchenkästchen. Dort wird das Fahrzeug gerade demoliert. Besucher sind am Sterben. Also es sieht wirklich gruselig aus jetzt gerade, nicht? Oh. Ich bremse immer so, dir nicht. Guter Zeitpunkt, um uns für die Schlacht zu entkleiden. Was? Nein? Und jetzt twerk! Sie verreckt. Okay, das ist ein bisschen too much. Drax, mach irgendetwas. This is where you train? Oh gods, no. What a waste of me time. Er ist genau gleich komisch proportioniert wie in den Spielen. Ich sage Hilla, dass ich mich für ihn in tausend Abgründe werfe. Oh wow, das ist Liebe. Genau das will ich hören. Ansprüche hat er auch noch. Ertönt das Klappern perfekter Hufe auf Kopfsteinpflaster. Sie gehören zu der besten, majestätischsten Herrscherin, die Sterbliche je erblickten. Königin Arschgaul! Ashley haben sie tatsächlich gefixt. Sie ist weniger nervig. Halleluja! Ashley ist weniger nervig. Sie fährt nicht an rumschreien die ganze Zeit. Du musst sie nicht die ganze Zeit umtragen, weil auch das, seien wir ehrlich, Steffi. Ja, seien wir ehrlich, Steffi. Zeitgemäß ist das schon lange nicht mehr. Oh mein Gott, wie cool! Schau da. Yes, Mann! Kann ich Sachen anzünden? Ich bin gut im Sachen anzünden. No. Let's go. 10 von 10 Punkten, lieber Chat. 10 von 10 Punkten hat das Spiel verdient, jetzt schon. This is my life now. Nein, kann ich nicht jede. Oh nein, ich kann nicht jede streicheln. He? Sonst hätte ich jetzt gesagt, es gibt keinen anderen Content mehr als das ab jetzt. Ja, moin. Ja, ich weiß, ich weiß. Ich weiß. Weißt du, bei mir ist einfach immer morgen, ich bin gerade aufgestanden, eigentlich müsste ich noch meinen Kaffee haben. Jetzt nehme ich einen Schluck Wasser. Ah, toll, hilft gar nicht. Ja, ich sehe auch jetzt die schelmische Grinsen, ja. Aber es hat einen Grund. Oh, weißt du, was mir gerade ist eingefallen? Wir haben Audacity nicht gestartet. Das ist sehr gut. Das heisst, wir können das Ganze noch gerade einmal anfangen. Aber ich glaube, es ist besser so. Wow. Let's go! Wir haben es hingebracht, Chat. Der Troy Lander ist gestorben. Aber so kommt man nicht nach Valhalla, das kann ich euch schon mal sagen. Erschlagen von einem Baum. Nee. This curry is on fire! Übrigens, ja, ich habe schnell gesagt, ich führe schnell vor, wie man verliert. Also alles geplant. Also, willst du mir erzählen, ihr verhindert das nur, weil ihr Angst habt? Wäre doch lustig. Also das heisst, man kann immer rumfliegen. Ich denke, man kann wirklich den Fehler machen, dass die Leute runterfallen, aber scheinbar nicht. Okay, sie sind wütend. Königreich stark aus dem Gleichgewicht. Okay, sie sind hässig, aber sie können nicht runterfallen. Das ist natürlich. Ja, fast ein bisschen schade, muss ich sagen. Der majestätische Hengst hatte genau die gleiche Idee. Als ihr beide die Köpfe senkt, berühren sich eure feuchten Nüstern. Du hast mich ins Team gesteckt, bevor es so hieß, und meine Haut ist nicht grün. Sie ist türkis. Türkis? Was? Der Drax ist echt so ein guter Charakter, auch in den Filmen. I guess, das sind Bomben. I guess, hier kann ich. Oh shit! Oh boy! No! No, es brennt alles! Oh mein Gott! Ja, es anzündet sogar mich selber. Ich bin, glaube ich, auf dem zweiten Platz. Kann das sehen? Das ist doch nicht möglich. Hey. Ich bin auf dem ersten Platz. Holy shit, okay. Ja, also so wie es aussieht, lieber Chat, bin ich ein Naturtalent. Pikachu! Hey, triggere mich nicht, sonst mache ich den ganzen Podcast immer Pika Pika. Sorry, Rocket. Sorry. Das klappt schon. Roll dich einfach zusammen. Was? Drax, wirf ihn. In Ordnung. Nein, halt, halt. Das geht sicher schief. Auf den Füßen landen. Oh. Dann gilt das wohl doch nur für Katzen. Der Rocket ist von deinem Verrat schockiert. Oh, shit. Diesen Wörtern nicht vertraut. Ich glaube, er denkt sie sich aus. Sorry, Rocket, sorry. Aber ich hab's müssen sehen. Wenigstens schießt er nicht auf uns. Jetzt ist er sauer. Er hat uns absichtlich verfehlt, oder? Was hast du mit unseren Namen gemacht? Das fällt mir nicht erst jetzt auf. Oh mein Gott! Was hast du? Mama Tweety. Yo, what's up, Mama Tweety? How you doing? I'm fine, Smurf Daddy. How are you? How you doing? Oha. Wir haben doch kein PS5. Wow, shit, ich muss Ich habe nicht geschaut, wo ich hin sage. Oh mein Gott, ich bin der beste Pirat. Hey. Der beste Pirat. Meine Strategie, hey? Die berühmt-berüchtigte Strategie vom Pirate Troy ist einfach in den Felsen reinfahren. Was ist jetzt aber, Kate? Hey, nein, hey. Bitte. Bitte schaltet ab.